guys, thanks for tuning in to another video on BB2K Airsoft. I know nothing about airsoft guns, so I'll turn you over to Frank. Ja, Intro ist durch und ich bin stolz wie Bolle, dass Ian McCollan von Forgotten Weapon für meinen kleinen Kanal dieses coole Intro gemacht hat. Ich habe ihn einfach mal frecherweise auf der IWA angesprochen, ob er ein bisschen Zeit hat für mich, und er hat es gemacht und ja, ich freue mich total. Und da dachte ich mir, Mann, dieses Intro muss man auch für was ganz Speziellem nutzen, und da habe ich mir jetzt als Review-Objekt hier die HK53 von VFC ausgesucht. Das Ganze hier als Gas Blowback. Fangen wir erst mal mit dem Lieferumfang an, wenn ihr hier die Airsoft kauft. Natürlich ist die HK53 mit dabei. Die kommt hier in den traditionellen von Umarex gefertigten Pappkarton mit Heckler & Koch No Compromise drauf. Dazu gibt es einen Speedloader mit einem Aufsatz, ein Sicherheitshinweis und auch nochmal eine Anleitung. Also nichts Besonderes, genau der gleiche Inhalt, wie wir den auch von anderen VFC, Heckler und Koch Produkten kennen. So, ich habe hier mal ein paar Repliken aufgebaut, denn ich denke mal, jetzt ist wieder der richtige Zeitpunkt, dass wir mal ein paar Real Steel Facts raushauen zu der HK53 denken. Ich könnte mir vorstellen, dass einige vielleicht dieses Modell hier nicht unbedingt auf den Schirm haben. So rein optisch denke mal, kommt mir total bekannt vor. Ja, ich denke mal, ihr vergleicht das bestimmt hier mit der MP5. Die sollte wirklich, glaube ich mal, jeder kennen. Neben AK, M16, G3 ist das M5 einer der bekanntesten Waffen überhaupt. Und das HK53 ist sozusagen ja der große Bruder von der MP5, und den Unterschied sieht man ja sofort hier anhand des Magazins. Im Gegensatz zur MP5 hat das HK53 das Kaliber 5,56. Ja, zur Typenbezeichnung, ich denke mal, das ist auch vielleicht interessant. HK53 hört sich so ein bisschen eigenartig an im Vergleich hier zur MP5 Maschinenpistole 5. HK53 ist der interne Code von Heckler & Koch für ihre Produkte. Zwischen den 80ern und 90ern haben sie einen zweistelligen Code verwendet, und zwar die erste Zahl bezieht sich immer auf den Waffentyp und die zweite Zahl immer auf das verwendete Kaliber. 5 ist der Waffentyp, und hier haben wir den Typ Maschinenpistole, daher auch ja, die 5 von der MP5. 3 bezieht sich auf das Kaliber 5,56, und da ist es jetzt spannend, was das hier bei der MP5 ist. Die interne Bezeichnung bei Heckler & Koch ist MP54, also MP54, 5 für Maschinenpistolengröße, 4 für 9x19. Exerzieren wir das noch weiter. Und zwar schauen wir uns jetzt hier mal das G3 an, das Gewehr 3. Das hat intern den Heckler & Koch Code HK31, 3 für Sturmgewehrgröße und 1 für das Kaliber 7,62. Mit den Infos jetzt im Kopf machen wir jetzt weiter, denn die HK53 ist der kleine Bruder von der HK33-Reihe. Alles kam 1968 auf den Markt. HK33, wir haben gelernt, 3 Sturmgewehrgröße, ja, und das nächste 3 ist Kaliber 5,56. Von dem HK33 gab es auch unendliche Varianten. Da gab es einmal das Standard HK33 mit Festschaft und einer Lauflänge von 390 mm. Dann gab es das HK33K mit einer Lauflänge von 320 mm. Und dann hier die HK53 mit einer Lauflänge von 211 mm. Dann das Ganze mit Schubschaft oder Festschaft. Also viele Varianten. Aber am begehrtesten war aus der 33er Reihe tatsächlich die HK53, weil diese halt zwei Welten in einer Waffe vereinten. Einmal das kurze, kompakte einer Maschinenpistole mit der Durchschlagskraft des Kalibers 5,56
aus einem Sturmgewehr. Also eigentlich perfekt gebaut für Spezialeinheiten und Polizeibehörden, und da ist sie auch im Einsatz gewesen oder teilweise ist sie es da auch noch, weil man hier wirklich was Kurzes und Kompaktes hatte, was man auch aus Fahrzeugen verwenden kann oder in Raumsituationen, wo es ein bisschen enger zugeht in Gebäuden, und das gepaart mit der Durchschlagskraft, dass man auch gegen Schutzwesten angehen kann. Also wirklich eine ganz perfekte Geschichte. Und das Tolle auch, G3, MP5, HK33 verwendet alle das Rollenverschlusssystem, und das ist nicht so anfällig, was die Lauflänge angeht, im Vergleich auch zu den, ich halte es mal rein, zu den Kollegen hier aus der Colt M16er Reihe, AR15er Reihe, kommen wir gleich zu. Und da die nicht so anfällig sind, gibt es sogar hier von dem, ich halte es jetzt nochmal rein, ein bisschen chaotisch, von dem G3, ja, gibt es auch ein Pendant, und zwar in der Maschinenpistolengröße, aber mit dem Kaliber 7,62. Jetzt ratet mal, wie könnte das Ding jetzt heißen? HK, was Kurzes und Kompaktes, ist also die 5, hinten das Kaliber 7,62. Ihr habt es geraten, HK51. Das Ding gibt es auch, blende ich euch wie ein Mordsapparat, der Mordsalarm macht. So, jetzt nochmal zurück zum M16. Also auch in Amerika hatte man nach was Kurzem und Kompakten gesucht, hatte ja mit dem XM177 angefangen. Dann hier die Variante, hier ist das M733, sollte auch bekannt sein. Richtig schön kurz und kompakt. Ich halte es aber nochmal im Vergleich. Die HK53 rein, seht ihr, nicht so kurz wie das Heckler- und Koch-System, und auch ein bisschen anfälliger, was kurze Läufe angeht, im Zusammenhang mit Kaliber 5,56 und Gasdrucklader. Da gab es immer bestimmte Schwierigkeiten. Im Endeffekt haben sie es dann hingekriegt, und man kann sagen, und dann sind wir wirklich am Schluss mit dem ganzen Gelaber, ja, HK53 war der Vorgänger, ja, von einem kurzen, kompakten Sturmgewehr, Maschinenpistole im durchschlagskräftigen Kaliber. Und modern ist jetzt zurzeit 300er Blackout. Ich habe hier eine Sig Sauer Rattler Kaliber 300er Blackout, hier eine Nachbau von VFC. Das Teil in diesem Kaliber ist absolut perfekt, um mit einem kurzen Lauf präzise zu schießen. Man hat nicht so eine große Reichweite wie mit 5,56, aber das Teil ist halt gebaut auf kurze Entfernung, um präzise und zuverlässig zu arbeiten. So, jetzt halte ich mal das Ding rein und nochmal zum Schluss die HK53, und dann könnt ihr sehen, was im Laufe der Zeit sich in der Entwicklung von Waffensystemen alles getan hat. Das ist sozusagen der Urvater, und das ist gerade State of the Art. So, jetzt habe ich euch aber genug zugeballert mit Informationen. Ich hoffe, es war für euch interessant. Jetzt schieben wir das alles zur Seite, und jetzt geht's los mit der HK53 von VFC als Gas Blowback. Schauen wir uns mal die Passgenauigkeit, die verwendeten Materialien und die Verarbeitungsqualität von diesem Prachtstück hier an. Und ihr seht ja mein Grinsen, VFC hat hier wirklich alles richtig gemacht. Allein wenn man diese Airsoft zum ersten Mal in die Hand nimmt mit einem satten Gewicht von 2,8, der 2,9 Kilo, merkt man, man hat was richtiges, hochwertiges in der Hand. Hier sitzt auch alles schön fest und stramm. Man hat hier nicht einmal den Eindruck, dass wir hier irgendwas Günstiges haben. Wir haben hier fast alles aus Stahl gebaut. Wenn ich hier Magneten mal anhalte, Mündungsbremse, Visierung, hier vorne Laderohr, alles ist hier aus Stahl gefertigt, ja. Hier gibt es nichts oder beziehungsweise nur wenig, was aus Aluminium gefertigt ist, wie zum Beispiel hier die Magazinhülle, denn der Schubschaft, das alles ist aus Aluminium gefertigt, und da an den Stellen, wo bei der Real Steel Polymer ist, ist natürlich hier bei der VFC-Nachbar auch Polymer, aber auch alles absolut wertig und fest. Hier das Griffstück, hier hat VFC
das klassische Griffstück gewählt, wie wir das auch von der HK53 kennen. Nicht dieses moderne Navy-Griffstück, das finde ich optisch auch viel, viel ansprechender. Wenn ich den Schubschaft mal rausziehe, ja, der rastet schön sauber ein, absolut fest. Wir haben ein bisschen Spiel, aber ich habe nicht einmal den Eindruck, dass hier irgendwas, ja, ich weiß nicht, irgendwas schief ist oder wackelt. Das Ding ist ja wie aus einem Guss gemacht. Und das feiere ich ab und gibt auf jeden Fall mal einen Daumen hoch. Und was auch noch richtig cool ist, und das gucken wir uns als nächstes an, ihr wisst ganz genau, was ich immer meine, und das sind die Markings. Ja, fangen wir auf der linken Seite an, hier von der Airsoft, da haben wir hier am Magazinschaft schön tief geprägt, einmal die Kennzeichnung HK53, Kaliber 5,56 x 45 und das Heckler & Koch Logo. Daneben gelasert, nicht geprägt, eine individuelle Seriennummer. Wie ihr seht, ist sie nicht mehr ganz so weiß, wie sie vorher war. Da habe ich schon angefangen mit Aluminiumbrünierung zu arbeiten, bin da noch nicht ganz fertig. Damit kriegt man das auf jeden Fall so dezent, dass es fast so aussieht wie hier die gestanzten Markierungen. Werde ich dazu auch mal ein separates Video machen, wie ich das mache. Eigentlich ganz easy. Schauen wir uns das nächste Marking an. Das haben wir hier am Magazin nochmal die Kaliberbezeichnung 5,56 x 45. Dann schauen wir uns den Feuerwahlhebel an. Der hat die 3 Kennzeichnungen 0, 1 und 25. 0 für gesichert, 1 für Einzelfeuer, 25 für Dauerfeuer, 25 steht hier auch für die Magazinkapazität von 25 Schuss. Ja, schauen wir uns die andere Seite nochmal an mit den Markings. Da haben wir hier am Magazinschacht auch nochmal gelasert, Licensed Trademark of Heckler & Koch GmbH. Auch mit Brunierung bearbeitet, sieht schon ein bisschen besser aus. Im Original steht hier normalerweise nichts, wenn das von Heckler & Koch in Deutschland produziert worden ist. Wenn das von Heckler & Koch in Amerika zum Beispiel produziert worden ist, steht da Made in West Germany mit Heckler & Koch Logo. Blende ich euch hier mal ein. Ja, und letzte Markierung hier nochmal der Feuerwahlhebel auf der rechten Seite mit den Markierungen 0, 1 und 25. Ja, ihr habt gesehen, also auch alles schön lizenziert. Wir haben hier an der HK53 alle Markings. Na, wir haben nicht alle Markings an Bord. Von daher gibt es auch nicht den Daumen so, sondern eher mehr so. Ihr wisst immer, wenn ich von VFC und Heckler & Koch Modellen rede, dann habe ich immer wieder das gleiche Problem, an dem wir leider nichts ändern können. Denn ja, es gibt sogenannte Asia Editions von diesen Modellen und die sind, ja, ich muss ehrlich sagen, der absolute Hit. Denn da haben wir wirklich alle authentischen Markings hier am Start, tief geprägt in das Material, sogar mit authentischen Beschusszeichen. Unglaublich, und alles, was so in Richtung Airsoft geht, wie zum Beispiel die Kaliberangabe 6 mm BB oder irgendwelche Trademarks, die sind versteckt. Und zwar, da muss man hier zum Beispiel den Pistolengriff abnehmen und dann unten am Receiver, da sieht man dann erst die Geschichten, die für Airsoft relevant sind, zum Beispiel auch diese internen Seriennummern, die Umarex verwendet, die sind in den Asia Editions alles schön kaschiert. Und das vermisse ich, ja. Ich würde alles dafür geben, eine Asia Edition zu haben, aber das ist wirklich richtig schwer und eigentlich unmöglich. Von daher bin ich schon zufrieden, dass ich das Ding jetzt so in den Händen halte. Aber so eine Asia Edition, das wäre schon was. Weiter geht's mit den technischen Daten. Heute VFC HK53 GBB mit einer Gesamtlänge im eingeschobenen Zustand von 555 mm, im ausgeschobenen Zustand von 750 mm. Lauflänge haben wir hier 208 mm, ein schönes, sattes Gewicht von 2,895 Kilo. Kaliber 6 mm, Magazinkapazität 30 Schuss. Haben wir hier das System Gas Blowback inklusive HK Slap. Absolut genial. Eine angegebene Energie haben wir von 330 FPS bzw. 1 Joule. Das Ganze werde ich für euch natürlich jetzt im Chrono nachmessen, mache auch gleichzeitig den Gaseffizienztest. Heißt, ich teste, wie viel Schuss kann ich mit einer Gasfüllung hier rausschießen, bis nichts mehr geht. Ja, und dann geht es zum Schusstest und dann sehen wir uns an dieser Stelle wieder.
Das war der Schusstest, Chrono- und Gaseffizienztest. Machen wir jetzt weiter mit den Details und Funktionen. Ich arbeite mich für euch von vorne bis nach hinten durch. Im vorderen Bereich haben wir die Mündungsbremse komplett aus Stahl gefertigt. Entspricht der Mündungsbremse vom G3. Habe ich hier schon mal ein bisschen lose geschraubt. Wenn ich die ganz abschraube, verbirgt sich dahinter ein 14 mm Linksgewinde. Da könnt ihr euch Tracer oder auch Schalldämpfer anbringen. Schauen wir uns als nächstes die Visierung an. Vorderbereich komplett aus Stahl gefertigt. Haben wir hier die klassische Trommelvisierung von Häkler und Koch. Auch hier im hinteren Bereich aus Stahl gefertigt. Lässt sich hier drehen in 4 Positionen. Einmal 100 Meter, 200 Meter, 300 Meter, 400 Meter. 100 Meter haben wir hier so eine Einkerbung, alles andere sind Lochkimm, wo das Loch halt immer enger wird, je weiter wir in die Entfernung gehen. Das ist alles richtig schön stabil gefertigt, rastet auch alles absolut sauber ein. Gehen wir nochmal in den vorderen Bereich, da haben wir hier an der linken Seite eine Slingaufnahme, auch aus Stahl. Und dann haben wir die nächste Besonderheit, das ist hier der Ladehebel. Der wurde auch vom G3 übernommen, lässt sich hier genauso ausklappen. Das wurde aus dem Grund gemacht, da wir hier mit dem Kaliber 5,56 ein stärkeres System haben, haben wir natürlich auch eine stärkere Verschlussfeder und man muss mehr Kraft aufwenden. Und hier mit dem G3-System haben wir halt hier das Ganze griffiger. Ich kann das auch nach hinten ziehen und auch in der Position hinten einrasten, genauso wie beim Original. Und man kann natürlich auch, wenn man will, den HK-Slab machen. Das Schöne ist, alles ist hier aus Stahl gefertigt. Ja, ich halte mal ran. Selbst hier das Laderöhrchen, alles ist aus Stahl und das macht einen absolut robusten Eindruck. Auch hier nochmal, ich halte mal rein. Wie gesagt, alles hier aus Stahl gebaut. Schauen wir uns als nächstes mal den Handschutz an. Der ähnelt stark der MP5, ist aber ein Stückchen länger. Zum Entfernen einfach hier den Bolzen nach außen drücken, abziehen und dann könnt ihr den Griff einfach nach vorne abziehen. So sieht er aus. Guckt euch das an. Richtig schön stabil, dickes Material. So muss das aussehen. Und weil ich jetzt den Handschutz mal weg habe, gucken wir uns gleich mal das untere System an. Der Lauf ist hier aus Aluminium gefertigt. Dann haben wir hier an der Stelle die Möglichkeit der Hop-Up-Justierung. Hier könnt ihr ganz einfach schön das Hop-Up klickweise einstellen. Funktioniert tadellos, auch zum Einschießen perfekt. Nimmt ihr einfach den Handschutz ab, schießt, justiert ein Stückchen nach, so lange bis ihr euer optimales Schussverhalten erreicht habt. Machen wir noch mal einen kleinen Größenvergleich. Das ist hier HK53 Handschutz und hier haben wir den Handschutz von der MP5. Seht ihr, ist ein ganzes Stück kürzer. Ihr könnt aber, wenn ihr wollt, auch natürlich hier den MP5 Handschutz nehmen und den hier mal anmachen. Ich mache das mal. Ja. So, passt auch. Dann braucht ihr hier eigentlich nur noch den Bolzen wieder reinschieben. Aber ihr habt hier diesen Spalt. Das Schöne ist, da ihr ja auch die Sachen von der MP5 benutzen könnt, könnt ihr natürlich auch den Griff mit der Surefire-Lampe verwenden. Natürlich nur als Dummy. Und dann sieht das Ganze auch noch ein bisschen taktischer aus. Und dann sind wir in der Mitte angekommen. Der Receiver besteht hier komplett aus Stahl, außer das Griffstück, das ist hier aus Kunststoff gefertigt. Werfen wir noch mal einen Blick auf das Patronenauswurffenster, das ist natürlich größer als bei der MP5. Ich mache mal den Verschluss nach hinten, lasse das mal hier einrasten, dann könnt ihr hier mal gucken. Ja. Jetzt noch mal zum Vergleich von der MP5. Das ist wesentlich kleiner. Hier könnt ihr auch schon sehen, hier haben wir hier noch mal den Ladehebel von der MP5. Im Vergleich zu dem Ladehebel hier vom G3, was bei dem HK53 angebracht ist. Könnt ihr auch noch mal sehen, die Fenster ja schön unterschiedlich. Gucken wir uns mal das Griffstück an. Hatte ich euch ja gesagt, hier bei der HK53 haben wir das klassische Griffstück mit der Feuerwahlkennzeichnung 0, 1 und 25. Das hat hier schön diesen ergonomische Auflage hier für die Finger, finde ich absolut klassisch. Ich zeige euch das auch noch mal hier bei der MP5 rein. Da haben wir hier nicht die Kennzeichnung in Zahlen, sondern in Piktogrammen. Hier Full Auto, Einzelfeuer,
Sicherung und wir haben hier so ein glattes Griffstück. Wenn ihr wollt, könnt ihr dieses Griffstück auch abmachen, auf der HK53 anbringen oder auch umgekehrt. Ich persönlich favorisiere immer noch dieses klassische Griffstück. Das sieht einfach fantastisch aus. Schauen wir uns den Feuerwahlhebel an. Der rastet in den Positionen sauber ein. Kennzeichnung wie gesagt 0 für gesichert, 1 für Einzelfeuer. Ja, und 25 in Deutschland leider auch nur Einzelfeuer. Schauen wir uns als nächstes mal das Magazin an, beziehungsweise wie man das Magazin hier aus der Airsoft bekommt. Genauso wie bei der MP5 beziehungsweise beim G3 gibt es hier zwei Möglichkeiten. Einmal den traditionellen Weg, wie wir den auch von der AK kennen. Wir haben hier zwischen Abzugsbügel und Magazin hier diesen kleinen Hebel. Mit der freien Hand nimmt er das Magazin, mit den Daumen drückt er den Hebel Richtung Magazin und dann könnt ihr dieses leicht angeschrägt aus der Airsoft entfernen, beziehungsweise beim Einlegen genau das gleiche, nur rückwärts, schräg ansetzen, reindrücken und das Magazin rastet schön fest ein. Zweite Möglichkeit ist, wenn ihr lange Finger habt, könnt ihr euren Abzugsfinger nehmen und den hier an den Magazinlöseknopf setzen, draufdrücken und dann könnt ihr das Magazin auch so rausnehmen. Ich denke mal ergonomischer und schneller, finde ich, geht das hier mit diesem kleinen Hebel. Empfehle ich euch auch. Ja, ich nehme das Magazin nochmal raus und jetzt schauen wir uns das auch mal etwas genauer an. Das Magazin von VFC besteht hier aus Aluminium, hat eine Kapazität von 30 Schuss. Ersatzmagazin kostet satte 75 Euro. Also wenn ihr mit der HK53 spielen geht, müsst ihr hier nochmal ein bisschen investieren. VFC selber hat hier das 25 Schuss Magazin von der Real Steel nachgebildet. Bei der Real Steel gab es nochmal das 30 Schuss und das 40 Schuss Magazin. 40 Schuss sieht absolut episch aus. Da würde ich mich freuen, wenn VFC das auch nochmal rausbringen würde. Das gibt der HK53 nochmal einen ganz anderen Style. Was ich cool finde, und das muss ich auf jeden Fall nochmal erwähnen, VFC hat mit der HK53 das gleiche System übernommen wie bei dem G3. Ich halte mal das G3-Gewehr hier nochmal rein. Wenn ihr das Review noch nicht gesehen habt, klickt da auf jeden Fall mal rauf. Ich hole das mal raus, das Magazin. Da haben wir nämlich ein System, was es ermöglicht, dass die Airsoft genauso authentisch reagiert nach dem letzten Schuss wie bei der Real Steel. Bei den AR-15 Modellen ist es ja so, nach dem letzten Schuss geht der Verschluss in die hintere Position, wird durch den Verschlussfang gehalten, man macht ein neues Magazin rein, drückt den Verschlussfang, Verschluss geht wieder nach vorne. Bei den HK-Rollensystemen ist es ganz anders. Nach dem letzten Schuss geht der Verschluss nach hinten, die Hülse wird ausgeworfen, Verschluss geht wieder nach vorne. Wenn ich das jetzt nochmal abdrücke, macht es einfach nur Klick. Und das hat VFC so geregelt mit diesem kleinen Hebel hier. Wir haben hier in der Mitte diesen kleinen Hebel, der ist jetzt zur Seite, der seht ihr, der ist beweglich. Kann ich hier hin und her bewegen. Ja. Wenn er in der seitlichen Position ist, wird sozusagen simuliert, dass der letzte Schuss raus ist. Wenn ich nämlich jetzt schieße, geht der Schlagbolzen hier in das Leere. Wenn ich den Hebel mal so positioniere, als wäre jetzt hier eine Bibi drin, ich drücke mal hier die Stange rein, ja, guck mal, tu so, als wäre hier eine Bibi drin, kann ich jetzt den Hebel in die Mitte packen, ja, rastet jetzt in der Mitte ein. Und wenn jetzt der Schlagbolzen auf den Hebel drückt, drückt der Hebel das Gasventil auf und es erfolgt ein Schuss. Nach dem letzten Schuss, ich nehme mal wieder die Stange raus, seht ihr, wippt das wieder zur Seite, ich drücke ab und es macht einfach nur Klick. Finde ich absolut fantastisch. Bei der MP5 sind sie dann einen ganz anderen Weg gegangen. Ich zeige euch das mal. Ich lade hier einmal durch. Ja, könnt ihr sehen, Verschluss ist jetzt in der vorderen Position. Hier ist jetzt keine Bibi mehr drin. Jetzt drücke ich einmal ab. Ja. Airsoft blockiert. Aber ihr seht auch, der Verschluss geht nicht den ganzen Weg wieder nach vorne, sondern wird jetzt hier durch die Feeding-Lippe gestoppt. Die Art und Weise finde ich optisch schon mal gar nicht so toll. Ja, sieht scheiße aus, wenn ich das Magazin mal rausnehme. Guckt mal dann. Ja, geht der Verschluss in die vordere Position. Ja, ich denke mal, das Ganze ist auch nicht so schön vorne für die Feeding-Lippe, wenn dann dauernd immer der Verschluss dagegen ballert. Das ist mit dem G3 bzw. mit dem HK53 jetzt besser gelöst. Das Schöne ist,
oder worauf ihr achten müsst, wenn ihr damit schießt, Bibis rein, immer dran denken, den Hebel in die mittlere Position zu machen. Sonst macht es beim Schießen nur Klick. Ja? Ist natürlich beim Airsoft-Spiel in der Stresssituation immer ein bisschen blöd. Scheiße. Und dann lädt man nochmal durch, dann macht es nochmal Klick und in der Zeit hat man schon eine zweite Bibi reingeladen. Also da Ruhe bewahren, Magazin raus, noch einmal durchladen, dass der Hammer gespannt ist, Hebel in die mittlere Position, wieder reindrücken, abdrücken und dann könnt ihr ganz normal schießen. Wer darauf nicht achten möchte, der kann aber den Dry-Fire-Modus aktivieren. Das heißt, der Hebel bleibt immer in der mittleren Position hängen, egal ob eine Bibi drin ist oder nicht. Hat halt den Vorteil, ihr braucht nicht darauf achten, hat den Nachteil, wenn keine Bibi mehr drin ist, schießt die Airsoft einfach weiter, dann müsst ihr halt drauf achten. Wie das funktioniert, zeige ich euch. Da habt ihr hier so einen kleinen Schalter, den müsst ihr in die Position Richtung Abzug bringen. Das könnt ihr nur machen, wenn hier entweder eine Bibi drin ist oder ihr da so tut, als wäre eine Bibi drin. Ich mache das mal. Ja. Dann müsst ihr hier den Hebel in die mittlere Position bringen. So, und dann könnt ihr, ich mache das mal, dann könnt ihr hier loslassen und ihr seht, der Hebel ist jetzt fest geparkt in der Mitte, obwohl hier nichts drin ist. Ich zeige euch mal, dass das jetzt funktioniert. Ich lege das ein, einmal durchladen und ihr könnt schön trocken schießen. Ja, gucken wir uns in dem Moment gleich auch mal das Abzugsverhalten an. Abzugsweg ungefähr 4 bis 5 mm. Man spürt den Druckpunkt nicht. Es ist leicht schwammig. Ich probiere es mal. So, jetzt müsste ich ihn haben. Noch weiter Druck. Nein, jetzt habe ich. Jetzt habe ich ihn. Noch ein bisschen drücken. Jetzt löst sich der Schuss. Resetpunkt 3 bis 4 mm. Jetzt hört er so ein leichtes Klicken. Also im Vergleich zur AR-15-Modellen ist es hier schwammig. Aber ihr könnt trotzdem schnelle Schussfolgen mitmachen. Und da sind wir auch schon hinten angekommen beim Schubschaft. Da haben wir einmal auf der linken Seite nochmal eine Sling-Aufnahme aus Stahl. Um den Schubschaft zu entfernen, müsst ihr hier diesen Hebel nach links drücken. Ich mache das mal und dann springt euch der Schubschaft so ein Stück entgegen und dann braucht ihr einfach nur rausziehen und der rastet ganz fest von alleine ein und macht einen richtig stabilen Eindruck. Die Stangen selber hier sind nicht aus Stahl gefertigt, sondern aus Aluminium und hinten haben wir ja nochmal einen Kunststoffschaft. Der sieht rein optisch auch genauso aus wie bei der MP5. Ich zeige das mal rein. Ja. Bei der MP5 ist dieser aber auch kleiner. Halt mal so dagegen, könnt ihr gucken. So. Seht, da haben wir auch hier einen kleineren Schubschaft. Wenn ihr möchtet, könnt ihr aber auch hier den Schubschaft von der MP5 auf der HK53 machen oder auch umgekehrt. Dann sind wir ja soweit von außen fertig. Was jetzt noch fehlt, ist das Innenleben bzw. wie man hier die HK53 Teil zerlegt. Um das zu machen, entfernt ihr zunächst erstmal das Magazin, legt das zur Seite. Dann habt ihr hier an dieser Stelle so einen kleinen Bolzen, den könnt ihr rausdrücken, einfach abziehen. Der ist hier auch aus Stahl gefertigt, lege ich mal zur Seite. Und dann könnt ihr den Schaft nach hinten abziehen. So. Da ist er. Ich zeige mal noch zum Vergleich, weil wir das gerade haben, lege ich hier nochmal den auch nochmal von der MP5 hier rein. Dann könnt ihr auch nochmal sehen, dass das Ganze hier kürzer ist. So, wenn ihr den Schubschaft raus habt, könnt ihr jetzt hier die Verschlussfeder einfach hinten rausziehen. Dann nimmt ihr hier einmal den Ladehebel, betätigt den, bis er einrastet. Und dann könnt ihr hier den Verschluss auch noch rausnehmen. So sieht er aus. Den legen wir einfach auch mal zur Seite. Und dann habt ihr hier auch noch mal einen Pin. Den könnt ihr rausdrücken. Wenn es ein bisschen schwieriger geht, nimmt ihr den anderen Pin, nimmt ihn euch zur Hilfe. So, dann könnt ihr den abziehen und dann könnt ihr auch die ganze Abzugseinheit rausnehmen. So,
Und dann würde ich sagen, nehmen wir hier das auch noch mal raus. Hatte ich euch ja schon gezeigt. Und dann habt ihr hier die HK53 teilzerlegt. Schauen wir uns als nächstes mal den Verschluss an. Den hat VFC authentisch nachempfunden. Auch hier mit dieser Auszieherkralle hier. Sieht absolut perfekt aus. Auch hier vorne alles genauso angedeutet wie beim Original, soweit es geht. Material hier von dem Verschluss Aluminium, macht einen sehr leichten Eindruck. Unterseite haben wir das Nozzle, das ist schön geschmiert und super führig und gut gefedert in dem Verschluss und verrichtet eine absolut perfekte Arbeit. Schauen wir uns die Federführungsstange an. Die ist von den Federn her dreiteilig aufgebaut. Dann haben wir hier im hinteren Bereich einmal eine richtig starke Feder. Das ist der Teil, der gegen den Schubschaft drückt. Wenn jetzt der Schuss erfolgt, wird hier der Bereich stark gedämpft. Hier im Mittelbereich haben wir den Weg für den Verschluss selber. Und hier im vorderen Bereich auch nochmal eine Feder, die dafür sorgt, dass das Ganze im vorderen Bereich, wenn es nach vorne geht, wieder abgebremst wird. Schön stabil aus Stahl gefertigt. Schauen wir uns zum Schluss noch das Griffstück an. Das lässt sich noch weiter demontieren, damit wir an die Trigger Group kommen. Dazu müsst ihr den Feuerwahlhebel jetzt in die Position 12 Uhr bringen. Dann könnt ihr den ganz normal abnehmen. Der Hebel selber besteht komplett aus Stahl und macht einen sehr soliden Eindruck. So, lege ich mal zur Seite und jetzt könnt ihr ganz normal hier die Trigger Group nach vorne rausziehen. Schauen wir uns die Abzugseinheit etwas genauer an. Da hat sich zum G3 auch nichts verändert, was die verwendeten Materialien angeht. Der Käfig selber ist hier aus Aluminium gefertigt. Sämtliche Haltebolzen sind hier aus Stahl. Abzug ist aus Aluminium. Hier haben wir wieder Stahl. Hammer ist aus Stahl. Auch hier der Bereich, wo der Hammer drauf schlägt, hier auf den Firing Pin, das ist hier wieder so ein Zink-Druckguss gefedert. Hier an der Stelle, da kommt dann der Kontakt zu dem Hebel am Magazin. Das alles ist hier aus so einer Zink-Druckguss-Legierung gefertigt. War für mich zunächst immer so ein Kritikpunkt gewesen beim G3, aber ich muss euch ehrlich sagen, das G3 habe ich ja nun schon seit zig Jahren und weiß nicht, wie viel tausend Schuss ich da rausgehauen habe. Da ist noch nichts kaputt gegangen. Von daher ist das schon ein zuverlässiges System. Wer generell hier auf Stahl umrüsten möchte, der kann im Ersatzteilemarkt da auch zugreifen. Ich sehe da eigentlich jetzt hier keinen Grund. Don't touch a running system. Und da sind wir bei den Pro und Kontras angekommen. Heute das wunderschöne Heckler & Koch HK53 nachgebaut von VFC als Gas Blowback. Ihr wisst, an erster Stelle kommt immer das, was mich am meisten fasziniert, und da muss ich jetzt wirklich das Modell selber einmal ganz oben positionieren. Ich freue mich total, dass VFC diesen Exoten hier als Airsoft rausgebracht hat und dann noch als Gas Blowback. Besser kann es für einen Sammler gar nicht laufen, von daher kommt auf jeden Fall an die erste Position. Zweite Position, Verarbeitungsqualität, verwendete Materialien. Wir haben hier 90% alles aus Stahl gebaut. Der Polymerhandschutz, der Griff, alles richtig wertig, das passt alles wie Arsch auf Eimer. Die Beschichtung einfach perfekt. Hier gibt es nichts zu mosern, wenn man das Geld ausgegeben hat und man nimmt sie in die Hand, danach bereut man hier absolut nichts. Das fässt sich absolut hochwertig an und es schießt und verhält sich auch hochwertig. Aber das kommt ja noch alles. Ja, nächster Pluspunkt. Dank Umarex haben wir hier alle Heckler & Koch Lizenzen am Start. Das heißt, auch alle Markings sind hier angebracht, so wie beim Original. Naja, fast alle Markings. Ihr wisst, es gibt eine Asia Edition, da sind wirklich alle Markings drauf. Hier sind leider, wurden Abstriche gemacht, beziehungsweise noch ein bisschen was zusätzlich drauf gemacht. Aber dank Aluminiumbrünierung kann man das alles auch dezent halten. Was ich aber gut finde, das FM5-Eck und die Kaliber 6 mm Angabe wurden hier dezent von Umarex am Griffstück angebracht, ohne dass man das schon von 3 Kilometer Entfernung sehen kann. Also das ist jedenfalls super gelöst von der Firma Umarex. Nächster Pluspunkt, Gaseffizienz. Dank diesem großen Magazin haben wir hier natürlich auch einen großen Gastank. Wir können also richtig viele Schüsse hier mit rausschießen.
Die Schussleistung auch mit 0,3 Gramm BBs hervorragend. Das Hop-Up lässt sich schön fein justieren und auch ganz easy einfach den Handgriff abmachen. Und dann kann man hier mit so einem Drehrad schießen, dann wieder einstellen, bis man für sich die perfekte Leistung gefunden hat. Finde ich absolut perfekt. Toll auch das Magazin. Sie haben jetzt das System vom G3 übernommen und nicht von der MP5. Das heißt, wir haben hier ein authentisches Schussverhalten. Nach dem letzten Schuss bleibt der Verschluss in der vorderen Position. Es macht nur Klick. Hier knallt kein Verschluss auf irgendeinem Nozzle. Hier wird nichts blockiert. Und das ist super gelöst. Und man braucht sich nicht irgendwelche Sorgen machen, dass hier was kaputt geht. Nächster Pluspunkt, oder nein, ich würde sagen, nee, das nehmen wir mal als Neutralpunkt auf, sind die Internals. Die sind immer noch so aufgebaut wie damals beim G3. Wir haben hier eine Mischung aus Stahlteilen, Aluminiumteilen und Zinkdruckgussteilen. Das Ganze harmoniert miteinander, hatte ich euch ja gesagt. Also hier geht so schnell nichts kaputt. Dennoch hätte ich mir schon gewünscht, dass es da mal so ein Upgrade gibt und dass man ja die ganzen Internals aus Stahl bringen würde. Das würde so einen richtig schönen positiven Eindruck machen zum Gesamtergebnis. Ansonsten hatte ich ja gesagt, braucht euch keinen Kopf machen. So wie das Ganze hier ausgeliefert wird, funktioniert das auch tadellos. Nächster Neutralpunkt, den setze ich mal als Neutralpunkt rein, weil ich weiß, was das gute Stück hier früher mal gekostet hat. Wir hatten hier mal einen Startpreis von 750 Euro. Das ist schon richtig teuer und passt preis-leistungsmäßig überhaupt nicht zu diesem System, obwohl es sehr gut ist. Der Preis, der jetzt zurzeit aufgerufen wird mit 560 Euro, das entspricht mir dem, was ich hier in den Händen halte. Und da würde ich mir auch für die Zukunft wünschen, dass da vom Preis her auch ein bisschen was gemacht wird seitens Umarex. Ich weiß, die Herstellung ist teuer, die ganzen Frachtkosten und Lizenzierung. Ich weiß, es wird immer alles teurer, aber wäre schön, wenn man bei dem Preisniveau von 560 Euro, da passt total hier für die HK 53. So, dann sind wir mit den Neutralpunkten durch. Negativpunkte, muss ich ehrlich sagen, habe ich nicht. Bin total begeistert von dem Teil. Was ich mir natürlich jetzt noch wünschen würde, aber das hat jetzt nichts mit Pro und Kontras zu tun. Jetzt haben wir schon das HK53. Das schreit doch total nach HK33. Ja. Lange Version, kurze Version, alle möglichen Versionen. Das muss jetzt noch ins Land. Ja. Da muss Umarex mal ein bisschen Gas geben. Ja. Denn ohne Gas kein Spaß. Ja. Okay, das waren die Pro und Kontras. Machen wir weiter mit meinem persönlichen Fazit und der Kaufempfehlung. Ja, persönliches Fazit und Kaufempfehlung. Also von mir gibt es eine absolute Kaufempfehlung. Wenn nicht jetzt, wann dann? Der Preis ist so runtergerutscht auf 560 Euro. Wer auf die HK53 abfährt, auf dieses Design, das Ganze als Gas-Blowback nutzen möchte und auch nicht den Kaufpreis von Ersatzmagazinen scheut, die dann immer noch 75 Euro kosten, die können getrost zuschlagen. Ein absolut solides Stück, ein Meisterwerk und es macht einfach nur Spaß. Allein hier alles mit dem Stahlröhrchen, Laderöhrchen, hatte ich gar nicht erwähnt bei den Pro und Kontras. Laderohr ist jetzt auch aus Stahl gefertigt. Das heißt, wenn man jetzt hier den HK-Slab macht, braucht man sich keine Sorgen machen, dass hier irgendwas kaputt bricht. Das ist schon super solide. Und das Schussverhalten, das Ding kickt wie Hölle, ist schön laut und macht einfach ordentlich Spaß. Von daher, wer darauf abfährt, der macht mit der HK53 nichts falsch. So, das war es von mir gewesen. Bruce BB2K Airsoft Channel. Ich hoffe, auch euch hat hier dieses Review gefallen, auch wenn es ein bisschen später gekommen ist als geplant. So, jetzt seid ihr dran. Ich denke mal, viele haben wahrscheinlich schon dieses gute Stück bei sich zu Hause und können noch weitere Informationen für all diejenigen mitteilen, die sich noch überlegen, ob sie es kaufen wollen oder nicht. Schreibt mal alles unten in die Kommentare, alle Pros, alle Kontras, was ihr damit alles erlebt habt. Das ist jetzt bestimmt super interessant. Von meiner Seite aus war es das jetzt gewesen. Bleibt mir nur mein traditioneller Endspruch. Wer meinen Kanal noch nicht abonniert hat, der klickt mal da oben drauf. Unten gibt es ein weiteres Video von mir. Bleibt mir bis dahin alle gesund. Wir sehen uns wieder. Bis dann. Euer Bruce.